Hoi zusammen. Ich erzähle euch heute die Geschichte „Die Alberta sucht die Liebe“. Die Geschichte hat Isabel Abedi geschrieben und Andrea Hebrock gezeichnet. Ganz still liegt die Wiese im Sonnenlicht. Es ist früh am Morgen und nur wer seine Ohren ganz weit aufsperrt, hört vielleicht das leise Plopp und Plipp und Plupp, wo die ersten Frühlingsblüten aus ihren Knospen gehüpft kommen. Die Mama Feldmaus steckt den Kopf aus ihrem Bau. Sie blinzelt. 4 Monate lang hat sie mit ihrer Tochter Alberta unter der Erde Winterschlaf gemacht. Jetzt brauchen ihre Augen ein Weile, sich ans Tageslicht zu gewöhnen. Hitschi! Nüsset die Mama Feldmaus, wo ein Sonnenstrahl sie an der Nase kützelt. Dann klettert sie ganz aus ihrem Bau und streckt und reckt sich in der warmen Luft. Wie schön es draussen ist und wie herrlich alles schmeckt. „Alberta“, ruft Mama Feldmaus, „wach auf!“ Verschlafen kommt Alberta aus dem Bau. „Was ist denn los?“ „Der Frühling ist da“, sagt Mama Feldmaus. „Was ist Frühling?“, fragt Alberta. Ihre Augen sind noch halb zu. „Frühling ist, wenn alles verwacht“, sagt Mama Feldmaus. „Die Mäuse, die Igel, die Murmeltiere, die Bienen, die Bären, die Blumen und die Liebe.“ „Was ist Liebe?“, fragt Alberta und reibt sich den letzten Winterschlaf aus den Augen. „Die Liebe“, sagt Mama Feldmaus träumerisch, „ist etwas ganz Besonderes. Die Liebe macht, dass es in einem flattert und kribbelt, dass dein Herz Purzelbäum schlägt und dass du vor lauter Glück bis in die Wolken springen willst.“ „Das tönt schön“, sagt Alberta. Nach einem rechten Zmorgen, es gibt geröstete Brotbrosmen und frischen Geissenkäse, sagt Alberta ihrer Mutter Tschüss. „Wohin gehst du?“, fragt Mama Feldmaus erstaunt. „Ich gang die Liebe suchen“, sagt Alberta und gibt der Mama Feldmaus einen dicken Schmutz. In der besten Müsli-Laune stolziert Alberta über die grasgrüne Wiese. Sie sieht die knackigen Knospen an den Bäumen, sie schmeckt an den ersten Frühlingsblumen und begrüßt die anderen Tiere, wo rings um sie herum aus ihren Winterquartier kommen. Nur von der Liebe ist keine Spur zu sehen. Komisch, denkt Alberta und ist ein bisschen verrückt, weil sie ihre Mama nicht gefragt hat, wo im Frühling die Liebe verwacht. Auf den Bäumen, zwischen den Gräsern, am Ufer vom kleinen See. Wo die Alberta mit hängendem Kopf um einen grossen Stein läuft, macht's plötzlich: „Aua!“, ruft Alberta und reibt sich den Kopf. Vor ihr steht ein junger Müserich, der sich ebenfalls am Kopf reibt. „Kannst du nicht aufpassen?“, schimpft Alberta. „Wieso ich?“, fragt der Müserich. „Du hast doch selber nicht aufgepasst.“ „Hm“, brummelt Alberta und mustert den Müserich. „Was machst du überhaupt hier?“ „Ich suche die Liebe“, sagt der Müserich. „Und du?“ „Ich suche auch die Liebe“, sagt Alberta erstaunt. „Ja da“, sagt der Müserich gut gelaunt. „Komm, wir suchen die Liebe miteinander.“ Die Alberta zieht das Näschen auf und überlegt. In Ordnung, sagt sie dann und streckt dem Müserich ihre Pfote entgegen. Ich bin die Alberta. Ich bin der Fred, sagt der Müserich. Und dann machen sich die beiden miteinander auf die Suche. Als erstes gehen sie zu den Bäumen, wo am Rand der Wiese stehen. Die sind aber hoch, sagt Alberta und steht auf ihre Zehenspitze. Also ich glaube nicht, dass die Liebe auf diesen Bäumen ist, sagt der Fred nach einer Weile. Von dort oben können sie viel zu leicht runterfallen. Stimmt, sagt Alberta und kreuzt ihre Arme vor der Brust. Im Schatten der Bäume ist es nur ein bisschen kühl. Hier, sagt der Fred und legt der Alberta sein Pulli um ihre Schultern. Als nächstes suchen sie die grosse Wiese ab. Also, ich weiss nicht, sagt Alberta. Ihr tut vom vielen Runterschauen schon den Nacken weh. Wenn die Liebe auf dem Boden liegen würde, dann würde ja jeder einfach draufstehen. Stimmt, sagt der Fred und zwirbelt nachdenklich an seinen Schnurrbarthaar. Aber wo sollen wir denn nun nach der Liebe suchen? Die Alberta zuckt mit den Achseln. Jetzt kommt mir nur noch ein kleiner See hinter dem Hügel in Sinn. Beim Hügel geht's steil darauf. Gleich haben wir's geschafft, schnauft der Fred, wo direkt hinter der Alberta aufläuft. Doch in dem Moment stolpert Alberta über einen Stein und geht hinter sie. Der Fred wird von ihr mitgerissen und zusammen kugeln die beiden Mäuse den ganzen Hügel wieder runter. Wo sie unten ankommen, umarmen sie sich ganz fest. Räuspert sich der Fred und steht auf. Hast du dir weh gemacht? Ich glaube nicht, piepst die Alberta. Wo der Fred beim Aufstehen seine Pfote gibt, schaut sie in seine Augen. Sie leuchtet in einem warmen Braun. Wo die beiden beim See ankommen, ist der Tag schon fast am Ende. Am besten, wir trennen uns, sagt der Fred. Du laufst links um den See und ich laufe rechts um den See. Einverstanden, sagt Alberta. Und? Fragte Fred erwartungsvoll, wo die beiden auf der anderen Seite vom See wieder zusammentreffen. Hast du die Liebe gefunden? Die Alberta schüttelt enttäuscht den Kopf. Und du? Ich auch nicht, seufzte Fred. So etwas Blöds. Die Alberta zeigt auf ein Holzboot, wo am Ufer liegt. Komm mit, sagt sie aufmunternd. Lass uns eine Pause machen. Seite an Seite sitzen die Alberta und der Fred auf dem Boot und lassen sich vom Wasser gigampfen. Es kommt ein warmer Abendwind und hinter dem See geht grad die Sonne unter. Wie eine riesige Orange taucht sie ins Wasser und färbt es leuchtend rot. Auf einmal merkt Alberta, wie die Pfote vom Fred langsam an ihrer ankommt. Eine Weile bleiben die beiden mucksmüsli still. Und dann merkt Alberta ein komisches Gefühl in ihrem Bauch. Es Kribbeln und Flattern. Es fühlt sich an, wie Schmetterlinge in ihr würden umfliegen. Und ihr Herz, es gumpet ufe und abe, ufe und abe, als würd's Purzelbäume schlagen. Immer schneller und schneller. Wo die Alberta auf die Seite schaut, schaut ihr der Fred direkt in die Augen. Ich glaube, flüstert Alberta. Ich glaube auch, flüstert der Fred. Dann heben sich die beiden an den Pfoten Und zusammen tanzen sie am Ufer entlang und gumpen in die Luft. So hoch, als ob sie vor lauter Glück bis in die Wolken springen könnten. Das ist Geschichte «Die Alberta sucht die Liebe». Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Bis gleich wieder. Tschüss!